Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to a new episode. Spritey Hello. Fox. Hello zusammen. Train is coming. Wir sollten weg. Jawohl. Und Haben wir ein Billett? Können wir aufsteigen? Ja, Ja. ich bin bereit. Gut. Ready to go. Oh, grusig Fick untertreten. die Nein, ich hab's geschafft. Und Spritey, yeah! Kopf, Daumen, nein! Ich nicht. Oh, du bist runtergefallen. Oh, ich versuche. Nein! Nein, ich bin oben! Oh! Ich bin drauf. Ich nicht. Seite. Oh! Oh nein! Ja, ich bin gestürzt, aber reingestürzt. Hallo zusammen! Nein. Fucking hello, Scheiße. Achtung! Oh. So, da So, Spritey Fox. In the house. Nein. Alle einsteigen. Ja, Kopfvertelli Einsteigen. an, nochmal einsteigen. gestorben. Ich hab's geschafft. Ich bin da oben. Haben du das Billett da? Ja. Steig auf, now! Fucking Nichts Chilo! Und Wir fahren heute Zug! Hey, es gibt's nicht. Schon, hast du gesehen? Fast. Daily Basis! Nein, was Ich soll komme das? einfach in den Zug, ich hure verdammt. Und ich komme neben den Zug. Nein! Ich bin mal drauf, ne? Oh, da ist einer runtergefallen. Oh, Scheiße. Heilige Sicht. Heilige Das geschafft. Sicht. Saletti zusammen. Ja, da wären wir auf dem Zug. Ja. Einfach gegangen. Oh, ich habe auch einen. Wo ist denn die elende Straße? Oh, da. Schuld, jetzt kannst Nein! Kalle. Good evening, ladies and gentlemen. Hallo. Bridie Fox here again with the train in the house. Jo, ich springe mal Thomas auf den sprangt Zug. jetzt ist auf dem Oh, Zug. und ich fall wieder runter. Schulte sprangt jetzt und ich sprange auch. Bin auf dem Zug. Ich auch. Er ist aber- raufgestiegen. Kein Problem für die Spritey Fox, wie immer. Immer, alles okay. Wir sind oder? eben schon geile Trainspotter, oder? Das war reine Routine gewesen. Reine Routine. Ohne Oh, da haben wir Problem. gerade zwei tiefe Wege nebeneinander, können wir uns noch besser verteilen. Du bist Fucking du da runtergefallen? Jetzt habe ich einen Scheissdreck Das ist ein gemacht. Traum! Ich gehe Du wieder. packst da im Zeug umeinander. Aber Was musst hast auch du? Die gucken, zwei das geht schon. nebeneinander hast du gesagt? Ja, voll. Was willst du noch mehr, oder? Schau, wir Ist müssen kein euch jetzt Scheisszug. sagen, wir sind Trainspotter auch im echten Leben und im GTA machen wir es nicht anders. Oh, da hat es eine Autobahn zum Sprengen. Okay, schon noch. Oh no! Steig auf, Ich geh auch. steig auf, Ja, steig auf. steig auf, steig auf. Jawohl! Schön ich hab's geschafft. gemacht. Jawohl! Du bist einfach ein Routine. geiler Bock, oder? Ich hab's Ja, schon immer das gewusst. war- Der Knot No ist so ein problem. geiler. Die Tankdinge sind verdammt mühsam. So, was ist Sprite Fox on the train, hä? You have a problem? Hey, come on here, you have a problem? Wer will das Billett sehen? Wer will das Billett sehen? Achtung, Kopf ziehen. Ja. So, geil. Ein Bürzelbaum auf dem Zug oben, hä? Das soll mal einer nachmachen. Da brauchst du Eier dafür, ich sag das. Ja, aber ein bisschen viel Tunnel haben wir da. Ja. Ja, gut. Ja, es wird schon noch spannender. Wir könnten vielleicht mal so eine Inspektion von diesen Kabeln machen. Ja, sieht gut aus. Haben einen ganz guten Job gemacht. Kabelbinder drum. Es ist immer wichtig, dass man alles beschriftet wird. Ist ganz wichtig. Weißt, weil der Nächste weiß nicht, wie und was wo. Machst immer ein Label dran. Es Label. So, Tunnel fertig, ist der Knoten vom Zug gefallen wieder. Nein, ich kann eben den Gumpen da im Tunnel hin. Sonst hänge ich am Kabel. Ah. Besser am Kabel als an der Flasche. Oh nein! Nein! Nein, hör auf. Jetzt ist er schon wieder Hast du gesehen? Ja, jetzt bin ich wieder zuhinterst. Hast du Nein, jetzt habe ich aufsteigen? nicht geschafft. Ja. Verdammt nochmal. So, jetzt hast du freien Kopf, vorlaufen Soll ich so? und bücken. Da bist du noch auf dem Zug eigentlich? Nein, Oh nee. aber ich komme mal sonst hinter ihm mit dem Auto. Sonst fahren ihr So mal. renne ich verdammt schnell. Zusammen. Machen wir weiter, oder? Nicht? Ja, komm, wir müssen fast, oder? Weil ich wollte das kein zweites Mal probieren, auf den Zug aufsteigen. Das einmal nein, gelangt einmal ist eigentlich. genug. Oder? Ja, das ist echt. Nein, mit dem Auto ist auch eine Challenge. Nein, Kollegen müssen euch wirklich ehrlich sagen, wir haben jetzt 5 Stunden probiert, um auf den Zug aufzukommen. Scheinbar, seit dem Update 1.0 ist das nicht mehr so simpel. Was Aber ist ja. es denn? Komplex. Heikel wurde, in der Heikel zu müssen. Komplexes, heikles Problem. Ah ja, Kollegen, habe ich euch schon erzählt, was wir eigentlich auf dem Zug machen? Habe ich nicht? Aber nicht. Nein, habe ich nicht. Ja, euch sowieso. Nein, hört, es ist Folgendes. Du uns einweihen. Es ist folgendes Problem. Oh. Du, da ist einer im Tunnel. Sie ist verboten, ist nicht gestattet. Oh, komm drauf, drauf! Ist nicht gestattet. Jawohl! Salut miteinander. Leck, du bist ja ein kranker Sieg, oder? Ja, gell. Das Auto geopfert. Es geht viel einfacher da aufzusteigen, anstatt über die huren Tankdinger rübergumpen. Ja, jetzt erst. Also, Hey, also, nicht zu nahe voneinander stehen, hä? Das könnte zu Konflikt Jawohl. führen. ja, vor Also. allem nicht aufeinander ziehen. Heute haben wir folgende Challenge. Wir sind auf dem Zug, kommen bald aus dem Tunnel raus. Sobald wir aus dem Tunnel raus sind, ist unsere Challenge, sobald als möglich, jeder von uns 5 Polizeisterne zu erreichen. Die über die ganze Runde, über die ganze Insel bringen, ohne sterben oder vom Zug fallen, Thomas. Ich lasse wieder zu. Ja, schön. So. Ja. Hast du Das das ist die Wichtigste eigentliche verpasst, aber, Herausforderung, dass man gar nicht runterfällt. Ja, genau. Aber schlussendlich ist das das Schwierigste wahrscheinlich vom Ganzen. Ich würde da gerne einen Stern bekommen, aber ich wüsste nicht mal, auf was schiessen. Ja, jetzt ist gerade ein bisschen ein Ich glaube, in der Stadt ist es ein bisschen schwierig. Aber jetzt kommt dann, glaube ich, etwas. Aber ja, Das Auto. ein Auto kommt, ja. Wo sind wir denn da? Schwierig. Industriegebiet. Aha. Ja, ist natürlich Nacht und an der Spreite Bach West. Oh, Oh, Wer war das? das Gott, verdammt. nicht gut, wieso sprengst du mich weg noch? Ah, die. Hey, wie ist die Granate brennt. geflogen? Nein, ey. Der Zug Jungs. ist kaputt. Ey. Zug brennt. Ein bisschen mehr Konzentration. Gott verdeli. Und ich bin Sollte spawne unser irgendwo in einem Kameramann Scheiß. verbrennen. Oh, jetzt brenne ich noch. Hey, ich spawne noch jemand, wo ich nicht mal mehr rauskomme. Nein, bleib Hey, ich habe drauf. eine Granate gerührt. Ja, Ja, ist gut. Wieso rührst du Granate auf den Zug? Spinnst du eigentlich? Hast du schon einen gesehen, Granate auf Zwei dem Zug? rühren? Sterne. Wo bin Kommst du uns hinter rein oder müssen wir absteigen? Ja, der kommt schon. Ich komme Wir schon tun hinten ein rein, bisschen aber ich Sterne mitnehmen. bin gefangen in einem huren Futzkäfig rein. Das ist irgendwie so ein UFC-Scheiß. Gott verdeli, ich komme nicht mehr raus. Ja, nein. Bis Ja, du warte bei mal. uns bist. Ja, du, Hey, nein, Zuschauer schauen nein, ja mir gerne verdammt. zu. Wow, Ah, Granate. Nein. Nein, ey. Okay, Nein, Thomas, von jetzt an ja, Granatenverbot verdammt. auf dem Zug. Verdammt. Weißt du, wenn man Ah, nicht kann schön, damit umgehen kann, dann Ja, muss ich Ei, ei, ei. absteigen, oder? Nein, ist gut, wir kommen nach. Aber Thomas, schau mal im Inventar, dort hat es so eine Billigpistole. Versuch's mal mit der am Anfang. Okay, ist gut, ja. Also. Ja. Schulti, wo ist etwa dein Standort? Ich bin aber. Okay. Ja, scheiße, und jetzt? Schwierig. Jetzt haben wir irgendwas geleistet, dann kommt ein Zug gerade. Und dann gehen wir mit dem Helikopter. Ja, geh mit dem Helikopter. Gott verdammt, ich bestelle einen. Hure, Hure. Ja. Oh, du bist. Ah, es ist ziemlich schön verstreut. Gut, jetzt kannst du. Nein, jetzt könntest eigentlich du aufsteigen. Oder, also fangen wir noch frisch an, oder wie? Nein, Gacki. Stell den Heli, hol euch ab und dann machen wir den. Yep. Okay. Der Scheiß. Hure, Hure, Hure. Du Hure, Hure. Ja, aber sorry, kannst du die Granate nicht rühren? Ja, kannst du rühren, nicht auf mich. Ja, die dann abgerührt und ist zu dir geflogen. Ja. Die sind, ja gut, ich glaube, was was jetzt um 1,09. Sind Ja, irgendwie klar. aus Papier oder so. Was natürlich musst du mit einberechnen, ist der Fahrtwind, oder? Kannst natürlich, oder? Ja schon, aber... Ja, Mist. Ja, hast du mir eins wollen auswischen, ist gut. Du, der Heli landet nicht, aha. Das Auto steht im Weg. Oh, ein Zug! Ein Zug! Steig doch ein und dann Ohne holst du mich Scheiß. ab. Ja. Nein, jetzt ist Dann fahr, vorbei. fahr, Er hat nur ein Dings, einen tiefen Wagen gehabt. Aha. Schweck, schweck. Ja, der vorher wäre noch gut gewesen. Der hat vorne Tiefe gehabt, hinten Tiefe. Hättest du Jetzt schon wieder mal zwei können aufsteigen. Sterne. Ja, behalt die mal, Schuld, die sind gut. Ja. Nimm die mal mit als Rucksäckli. Wieso landet der vervögelte Ah, Heli jetzt kommt er nicht? zu mir, der Zug. Kling, kling. Ah, da ist noch gut, da siehst du, wenn die Barriere runtergeht. Kommt Hey, das der glaubst du Zug. jetzt nicht, hey, das glaubst du jetzt nicht. Ich schiesse ab. In der Luft. Ist mir egal. Oh. Ist mir egal. Komm, komm, komm. Junge. Schön, Ja, rein. souverän. Kann einen anderen Heli bestellen, bitte? Ja. Leck ist das eine Episode. Es tut uns wirklich, wirklich leid. Es geht heute alles in die Hose und... Ich Ja, weiß nicht, einmal kann das wieso. passieren. Ja, der Schluss wird bombig, musst du schauen. Ich habe drei Sterne. Grandiose Sendung. Ja, aber ich habe das Gefühl, die Hälfte der Abonnenten haben das schon gemacht. Unabonnieren. Desabonnieren. Ja, wenn du das online stellst. Jetzt sind da auch noch Bullen, das... Nein. Wenn ich jetzt auf den schiesse, dann habe ich noch ein Bullenlevel. Ja, ich habe auch schon drei, aber ist kein Problem. Bullenlevel ist ja eigentlich so ein bisschen ein Muss in dieser Challenge, die wir Ja, jetzt da das machen, stimmt oder? eigentlich. Ist jetzt da jemand gestorben, hä? Ja, several times, yes. Schauen wir mal zu dem Punkt, der da gerade nebenan ist. Gott, Hast du Bullenlevel? Ich Ja, habe drei. jenes, ich habe auch drei, aber Gott verdeli. Willst du einsteigen, aber es wird ein bisschen schwierig da. Ja, Da Nein, wird nein, ja nein, das Sahnenflocken. Ich fliege mal weg, sonst verrecke ich auch. Ich gehe mal zum Herrn Oh, Kölle. der Herr Köller hat jetzt... Nein, hat einen verfickten Scheiß. Du hast auch Bullen bei dir. Hey, ich habe jene Bullen und einen Zug vor mir. Und jetzt haben sie mir gerade die Reifen kaputt geschossen. Das heisst, es wird nicht einfacher zum Aufsteigen. Also mein genauer Standort ist da bei den Ölpumpen. Fahrtrichtung Norden. Ja, also Ich steig bin doch- auf einem Zug drauf. Bist Ja, du? du bist auf einem anderen, ja. Ja. Oh, jetzt haben wir zwei Züge. Ist Und geil, vor allem, dann sie sind gerade hintereinander. dann hätten wir mehr die oder letzte Challenge noch Soll ich können- meine sprengen? Echt? Ich probiere mal zu landen auf dem Hurenteil. Wo bist denn du schuld? Hast du einen Jetzt ist Police-Heli Tunnel. bei dir? Jetzt bin ich irgendwo ins Tunnel rein. Ich hoffe, der Fahndungslevel bleibt. Ich habe drei Scheiße. Sterne. Ja, Versuch. so ein scheiß Heli ist aber drin. Aber das heisst, wir können doch zwei Züge haben. He? Dann könnten wir mal noch versuchen, das von letztem Mal, das ineinander krachen. Crash. Aber das können wir wohl ein anderes Mal ausprobieren. Aber ich glaube, die Schmier macht mich wahrscheinlich fertig, bevor ich zu dir bin. Ja, wir haben ein paar Pfosten fertig gemacht. Schulte, bist jetzt wieder bei dem Bahnhof durchgefahren, wo wir versucht haben einsteigen. Ja, schon. Mehrmals. Ah, ich sehe dich, ich sehe Genau dich. da bin ich jetzt. Ich sehe dich jetzt. Aber Jetzt die habe ich Polizei sieht mich nicht mehr. Haben alle Oh. aufgegeben. oh, mich leider auch. Soll ich schiessen? Oh. Hoi, Oi, geht's gut, geht's gut. toll. Oh, Fellow. Ui, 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 ui. Nein, meine Sterne los, ne? Sicher. Ich leider auch bald. Ja, nun macht nichts, da können wir jetzt wieder eigentlich super von vorne anfangen. So, da sind wir wieder, he? Du kannst gerade zusammenschneiden. Wir sind im gleichen Tunnel wieder. Mal Kabelbinder da. Oh nein! Oh nein. Nein, Scheiße! Schuld, ich Wir haben hoffe, die das ganze Runde überleben wir. geschafft. Oh. Wow. Alrighty. Ja, souverän. So, hoi, hoi. Bin ich eigentlich dazu gekommen, fertig zu sagen, was wir machen wollen? Mal, glaub schon. He? Eben, 5 Sterne und so. Und, weißt du, es wäre geil, wenn wir den anderen spontan können, zum Armdrücken herausfordern, wenn wir gerade nichts tun. Und das kannst du ja eigentlich überall Spontan. machen, theoretisch. Oder? Wenn wir es nicht machen. Ja, es geht ja nicht, Skispiel. Also komm. Hey, Spritey Fox, what's the problem? Yeah. Hey, yeah. Bringen wir die Sicher noch. Yeah. Flip me off. Shoot 'em up, shoot 'em up. Bis zum Tod, Spritey Fox. Ah, das ist unser Slogan. Hymne. Hymne. Hey, aber die Schmierlappen, oder? Ja, einen habe ich da. Ist irgendwie schon geil, hä? Schiessest Granaten vom Zug, kommst keinen Stern über, klaust ein Velo, kommst grad 3 über und sie lynchen dich, oder? Ja, du, so ist es. So ist es halt. Da in Hollywood sind halt Velos teurer. Salut miteinander. Knodi, hoi. Aha, ja, hure. Lange nicht Knodi, gesehen. Knodi, Knodi, oh. Also Thomas, nochmal für dich. Ja, Kannst du nicht zuhören? Ne? Ich will Sprengladungen. Okay, ist gut. Einfach vorsichtig. Hey, ich Ja. habe Panzerung im Inventar, sorry. Hä? Du Was? kannst ja jenste Panzerung auswählen im Inventar. Das ist... Aber die Das freut schützt mich, nicht. das ist gut. Ja, die schützt ja gar nicht. Kein Problem. Die ist nur modisch. Eigentlich hätte ich gerne mal einen Stern irgendwie, das wäre noch gäbig. Ich habe einen. Da einen. Oh, Du musst aufpassen, dass die Granaten nicht gerade an den Pfeil rührst und sie kommen nicht zurück. Ja. Das wäre übel scheiße. So, jetzt habe ich auch einen. Das ist noch nichts, das ist noch nichts. Wir brauchen Helis, die uns folgen. Sonst verlieren wir den Scheiß wieder. Schulte, pack mal deinen Granatwerfer aus und... Oh. Ah. Und tschüss auf die Wo ist der? Tankstelle da hin. Kannst du auf die Tankstelle schiessen? Wo ist sie? Gerade hinter der Ah, da oben. Dings da. Wo sind die Bullen? Ich muss, glaube ich, auf das Teil stehen, sonst sehe ich nicht. Nein. Was ist Gestorben. passiert? Nein! Thomas Wer hat ist mich gestorben? abgeschupft. Hä? Thomas hat mich abgeschupft. Was? Ich hab's genau gesehen. Thomas, bitte! Ja. Ich bin ja Also schon ich auf der hole mir Leiter jetzt gewesen. einen Heli und dann tue ich da mal die Tankstelle ausrauben. Dann verfolgen sie mich schon mal. Okay. Und dann komme ich wieder. Ja, ist gut. Wir machen da den Job mal weiter. Also Challenge schon mal gescheitert. Punkt 1, nicht sterben. Aber wir haben dann noch ein paar andere Punkte zum Erreichen. 5 Sterne. Ja, das ist der einzige. Aber das können wir erreichen. Ich habe nämlich schon einen. Das heisst, keine es war mehr. gut da. Hey, nein, wie kann man keinen Stern haben? Ich habe Mühe, meinen einen irgendwie über die Runde zu bringen. Nein, jetzt ist er weg. Auf dem Zug Ja, irgendwie. rühr Granaten. Ja. Also, Achtung, ich rühre Granaten. Also ich Das wird ja steige nichts aus. mehr. Warte, schau, jetzt rühre ich die. Zack, und die fliegt tipptopp. Aber triffst niemanden, da kommst du zu wenig weit. Ja, aber einen Stern habe ich schon. Und auch einen. Ah, wieso nehme ich, könnte mal eine geilere Knarre auspacken. Yeah. Kannst du echt nicht am Lester anrufen, dass er mehr Sterne gibt? Ah, meinst du, macht das umgekehrt? Das wäre sicher noch mehr. Jetzt hat es aber gekesselt, du Hai. So, drei Sterne. Weißt du, wenn mal ein Polizeiauto kommt und man auf das könnte schiessen auch. Ja, die Straße wäre noch gut für da. Ja, voll. Zwei. Zwei ist gut. Nein. Zwei, geil. Where are the Schmeiers? Die kommen nicht nach, ja? Drei kommst du, glaub, nur rüber, wenn du auf den Schmier schiessest, ja? Ja, schon. Aber Ja. ja, dann sind sie nicht nach. Fuck, die Fellow, wo sitzt denn? Jetzt kommen sie nicht, wo sie bräuchten. Gell? Das sind so verfickte. Schau, schiessen wir ins Gefängnis. Da, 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 da. Charlie Manson, where are you? Ja, ich habe zwei. Ja, ich auch. Also wenn sie jetzt nicht kommen, dann... Ja, aber ich habe keinen einzigen auf dem Radar rum. Ja, ich auch nicht. Das glaube ich ja gar nicht. Also, Oh, jetzt wieder. Das Polizeikonzept, da müssen wir mal überdenken. Aha. Müssen wir es ihnen wieder aggressiv machen. Ja, da ist der Marco Cortesi, der Polizei. Ah, davor ist einer. Los Santos. Ah, da ist einer. Ich suche jetzt breite Tags. Ich Siehst habe du? bereits 5 Fahndungssterne ausgesetzt. Wir sind auf TVs vor der Bevölkerung ausgesetzt. Wir haben das letzte Mal auf dem Zug gesehen. Ja, da Sie drin sind ist einer, siehst du bewaffnet, gesehen? aber nicht gefährlich. Gehen Sie einfach den Forderungen an von der Spreite Tags, dass sie nicht noch aggressiver eingreifen. Das wäre verheerend. Also bitte nehmen Sie die Warnung ernst. Genau, Sie treffen sogar ab und zu mal etwas, was darauf zielt. So, jetzt habe ich wieder zwei. Aber Thomas, Ja. das geht nicht so vorwärts irgendwie. hä? Nein, aber wir haben am Anfang auch ein Problem gehabt. Ja, das stimmt. Irgendwann kommt eine Ja, vor geile allem- Strecke. Dort beim Trevor, sein Dörfli dort entlang, Ah, jetzt- wo wir jetzt dann sind. Ja. Dort, hinter uns ist irgend... jetzt bin ich los geworden. Nein, das glaube ich ja nicht. Ah, hinter uns ist jemand, hä? Genau. Ich habe, glaube ich, so einen huere geilen Heli, der kann schiessen kann. Ja, genau. Folge ich einfach euch mit. Jetzt kommen wir dann auf eine Strecke, wo es viele kommen, weil sie haben gerade das Headquarter dort. Dann Verstehe ich nicht, die Grinde. Oh, Achtung, Grinde einziehen. Ja. Aber ich könnte eigentlich in die Knie gehen. Ja. In die Knie. Oh, davor wird es ein bisschen eng. Hey, no fucking Schmeierlappen. Aha. Sterne bringt. Tunnel! Tunnel. Kurzes, hä? Und jetzt wird's lustig nach dem Tunnel. Jetzt geht's los, ja. Jetzt geht's los. Bis zum Tod! Spritey Fox! Schau, und die ersten kommen schon. Jetzt geht's los. Schulte, Wo komm! sind sie? Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Wo sind sie? Yes, 3 Sterne. Ich sehe keinen Schwanz. Du musst mal in die Hose schauen. Schau da, zu unserer Linken. Ah ja, dort hinten. Ja, schau, schau, schau. Jetzt 3 Sterne. Jawohl. Schuld, hast du einen Heli? No. Ich kann nicht einmal mehr Merryweather anrufen. Ich habe schon ein paar Piloten durchgelaufen. Ja, Das ist liebe nicht kein Zuschauer, ihr Spaß. kennt ja, dass der Schulti nicht dabei ist. Ist ja nichts Neues. Ja. Oh, jetzt haben wir einen Heli. Schau, Thomas, jetzt geht's ab. Schau, das sind doch schöne Momente. Vor allem, wenn ich hier bin. Yeah. Ja, jetzt. Fuck der the Heli. LSPD. Oh, hätte er wollen landen. Gell, der will landen. Wieso können wir den nicht abschießen? Ja, jetzt Ich kann nicht einmal den Typ abschießen, der draussen hockt. Schon, das trifft uns aber auch nicht, das ist eben nicht. Ja, das stimmt. So, jetzt geht Gut. er, glaube ich, runter. Schön gelandet. Sie sind ausgestiegen. So Ja. weit, ja, schon. Wäre aber geil, wenn sie auch dazu kämen, oder? 4 Sterne. Ich auch, 4. Mhm. Nee, jetzt geht's los. Ich könnte sogar nachrühren. Hast du ein bisschen Angst, dass es dann geht? Bist du echt der Schulti? Er macht sein eigenes Let's Play. Ah, schon. Ah, das ist ja der Heavy. Heilige. Ja, oh. What the fuck? Was war schon? Ja, dann halt. Ja, nicht Jawohl. verrecken. Du, unser Zug brennt Voll am rein, ja. Streiken. Schon? Ja. Wo denn? Oh, jetzt treffen sie mich. Bei mir hinten brennt. Oh ja. Der explodiert ja nicht gerade. Ist ein Heli, oder? Oh ja, da. Bis zum Tod! Oh, das ist einer okay. So. Kommt der fünfte Mal hoch langsam. Oh, jetzt kommt das Tunnel. Oh nein. Hey, fliegt doch uns nach. Ich schiesse auf dich natürlich. Ja gut. So wie wir schiessen, würde ich auch nicht uns nachfahren. Ja, schau, da kommen die Männchen wieder. Grusige. Where is the helicopter? Oh, blinkt schon wieder, hä? Ja. Drauf snipern. Oh, schau, da ist noch ein Heli. Ja. Oh. Ja, shit. Gerade gut, ich wäre gerade K.O. gewesen.